Servus, grüezi und hallo, ihr Winterschneckchen. Audi S1 und fort Hau mi nieder, Winter Season, Season 1, keine Ahnung, Season 3 mit dem Manu. Season 3 ist es mittlerweile, ja. Ja, hallo. Hau mi nieder. Ich hab den Hashtag 2 Audi S1. Warum Hashtag 2? Vielleicht gibt's noch en Audi S1, also der neie mit dem, weißt schon, von A1 in S. Ah, I see what you did there. Deswegen Hashtag 2, keine Ahnung. Also Nummer 2. Ja, ab im Winter. Ja. Ich hoff, ich kann das Auto da steuern. Ich weiß es nicht. Oh Gott. Ich fahr über den Schnee. Scheiß den Hund drauf. Ich hab einen Checkpoint verpasst. Geil. Da freu ich mich aber. Also aktuell lasst es sich noch ziemlich gut fahren. Es ist nur sehr, oh, stressig, oh leck. Du, na ja. Ich bin jetzt vor einem Freier-Ding schon ein wenig umeinander gefahren. Eigentlich ganz okay. Bei mir geht's. Ich hab natürlich die Audi Sportlackierung. Ganz wichtig. Sport. Sportlackierung. Die braucht der erfahrene Audi-Fan. Aha. Das ist ein historisches Auto. Ah, ja. Da ist ja schon wieder so eine dumme Wend. Mei, geh halt weg von meiner Wend, du Arschloch. Jetzt wird's zum Österreicher. Okay. Wenn's musst. Ich bin jetzt wieder an die letzten dran, also. Oh je, oh je. Haut schon wieder ab. Ja, mol so coole Hyundai-Autos, so cool lackiert, ich weiß schon. Ach so, wirklich? Chico-Mico fressen und so. Oh, die war schon gut. Ich bin jetzt schon beim dritten. Ich bin ja schon wieder einen Checkpoint verpasst. Ja, möchtest mich ficken oder was? Na, möcht ich nicht. Nicht. Aber Spoi möcht mich grad so richtig hart ein bissel auf der Seite. Oh je, ein kleines Hüpserli. Ich war fast wieder durchgefahren. Was war das? Hast du eh ein wenig runtergekommen zu mir? Na, das ist ja so langweilig. Ui, schöner Drift. Zugehen tut's bei mir, und Plätze muss ich aufholen. Ah, bei mir geht's gar nicht zu. Ja, ich führ grad meinen Kampf mit dem Auto. Warum? Weil der sehr aggressiv ist. Ja, antrittsmäßig, ja. Driftmäßig! Oh, leck, den hab ich nicht gekriegt. Ja, im VW Beetle schon, ist das gut? Ja. Ja, grad ein paar Plätze verloren, weil ich einen Checkpoint verpasst hab. Ist das auch gut? Ja. Okay. Das ist super. Alles klar. Warum? Ist lang noch. Aktuell schon, ja. Ich hol bestimmt noch einen. Ich bestimmt nimmer, wenn ich so weiterfahr. Ich kann's aber nicht sagen. Nein, nein, nein. Na? Glaub nicht. Warte, ich krieg den auch nicht mehr. Warum zeigen die jetzt so an? Ich weiß nicht. Also Offroad bin ich ja davor gefahren, auf der Straße. Ja, genau, und auf der Straße zeigen sie auf einmal wieder voll an. Hui. Jetzt schau, dass ich keinen Platz mehr verliere, du. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich hab mir das Auto schlimmer vorgestellt zum Fahren. Ich bin ja dann so schon mal einfach Offroad ein bissel gefahren. Ja. Da war's die reinste Katastrophe, den zum Kontrollieren. Ist schlecht. Gut, ich muss aber ganz ehrlich sagen, S1 ein Auto, also 900er, alles was drüber hinausgeht. Oh, der scheppert richtig. Oder kann der steuern so? Kannst Offroad nicht fahren. Also Dirt-Rennen ab 900 ist eine totale Katastrophe. Das hat man mit dem Hoonigan gesehen. Das war ein totaler Scheißdreck. Voll der Kacker. Da machst du dir die Kacker in der Hos. Aber anders da. Oh. Haben wir jetzt gewonnen oder nicht? Schon, oder? Das letzte haben wir normal gewonnen. Ich hab jetzt nicht aufgeschaut. Oh ja, nicht. Das ist ja gut. Das. Tja. Jo, mal schon. Jo, oder? Jo. Na, jo. Nein, doch. Ich glaub schon. Also ich hab keinen Platz nimmer verloren. Gib mal zum Essen. Ah, stimmt. Haben wir noch gar nicht geredet. Ich weiß nicht, hey, dadurch, dass heit Samstag is, weil mir haben alles um en Tag verschoben. Genau, ich hab gestern en kleinen Noteinsatz gehabt in der Arbeit. Ja. Ich bin e bissel baden gegangen. Ja. Bissel. War ein kleiner Rohrbruch im Haus selber drin. Wir haben ungefähr en Meter weit runnergegraben und dann is Wasser gekommen. Aber so richtig. Manuel! Ja! Du hast mich angeschoben. Alter, angeschossen? Na. Ja. Jo. Oh na, das tut mir leid. Ohne Scheiß. Das war keine Absicht nicht. Hauptsache, wir machen einen Zweikampf in der Endgeschwindigkeit, weil sonst kann er mitgehen und er schießt mich an. Hey, bei mir hab ich nur dein Motorhaube gesehen. Ja, so ungefähr hat's dann auch ausgeschaut. Du bist dann ein bisschen links rumgezogen und dann war's vorbei bei mir. Aber ich hol dich schon wieder ein. Genau, auf alle Fälle war das gestern ein bisschen, ja. Normal. Nacht war ich fertig, dann haben wir noch ein bisschen Minecraft gespielt und dann war's gut. Beziehungsweise meine Freundin hat mit mir Minecraft gespielt. Ja, genau. Also. Und dann war's wieder. Es ist. Aber mein Gott, was soll's. Normalerweise hab ich ja Freitag Nachmittag frei. Naja, gestern is 6 Uhr auf Nacht geworden, also ich war brotfertig, ich wollt nimmer aufnehmen. Ungut. Na. Und dadurch, dass wir das auf heit verschoben haben, kann ich schon mal sagen, was gestern gegeben hat. Es hat Schnitzel mit Pommes gegeben. Oh, jetzt hungert mich. Ja, besonders ich Volltrottel. Weißt du, ich stehe bei unserem bekannten Edeka-Markt bei uns in der Stadt, stehe an der Fleischvitrine und so. Und ich möchte so Schnitzel kaufen, zum Schnitzel machen, Schweineschnitzel. Ich aus Reflex natürlich, was kauf ich? Ah, ich hätt gern zwei Stückel Schweinefilet. Oh nein. Oh Gott. Dann tut's mir die zwei Stückel Schweinefilet raus. Ich bin hängen geblieben. Ja, hast gesehen? Ich bin durchgefahren durch die. Ja, wie Erster. Das ist gut. Tut's mir die zwei Stückel Schweinefilet raus. Sicher nicht brachial, ungelogen. Ah, passt das schon, passt das schon. Gut, dann war's mir zwider, weil ich genau gewusst hab, ich kauf schon wieder das Verkehrte, ich kauf schon wieder das Premium-Produkt, hab mir gedacht, na, scheiß der Hund drauf, nemm ich mit. Packelt's die zwei Riesenstückel Fleisch auf die Wogi. Preis steht so dort 3,55 Euro, denk ich mir so. Mei, war direkt billig. Krieg ich das Packel, nimm's in die Hand, schau's an, 15,54 Euro. Scheiße. Was zur Hölle hast du für Schnitzel gekauft? Schweinefilet. Das teuerste am Schwein. Jetzt hab ich ein Kilo Schweinefilet gekauft und kostet 15 Euro. Ein Schweinefilet und dann wahrscheinlich noch mit dem Hammer wieder so Brot schlagen und. Nein, mit der Pfanne. No, God! No, God, please, no! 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 Gut, es waren dann ein wenig dickere Schnitzel, ich hab's jetzt unterlassen, dass ich's voll vergewaltig. Das arme Schnitzel, also waren's ein wenig dicker, so ein Zentimeter dick, aber tut immer nix, sind trotzdem gute Schnitzel geworden. Verflucht gute Schnitzel, weil natürlich auch das Fleisch Premium war, da gibt's keine Flachsen nicht. Ja. Wenn die jetzt auf einmal herkommen. Oh ja. Du weißt, eigentlich hättest du sie da mit anschneiden müssen, mit Käs und Schinken füllen. Oh, cordon bleu. Was war denn das jetzt? Ich weiß nicht. Irgendwie KI macht Kacka. Macht Kacka? Hey, ja. Kannst du bitte da vorn wieder weggehen, sonst scheiß ich dich an. Warum tust du sowas? Keine Ahnung, weil ich das nicht mag, dass du so weit hier vorn bist, vor mir. Ich war vorher Erster. Ja, ich weiß. Aber nur weil ich verkackt hab. Verkackt hab? Oh Gott. Ja. Ah, das ist jetzt dort. Das zeig ich dir. Und was heute noch gibt, das wissen wir selber noch nicht. Na, vielleicht essen wir gemeinsam. Mal gucken. Maybe. Maybe. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh je. Schrägspringen ist absolut tödlich. Ja, das weiß ich. voll Kacka. Kacka in der Hos. Ah, wie hot ma denn die Kurven kriegen sollen? Ich hab se einigermaßen gekriegt. Ah. Do war net weiterkommen. So, jetzt kann's lustig werden. Ah, ich hab bremst und du net. Oh Gott! Oh je, oh je, oh je! Wo bist du? Na ja, gut. Hinter dir. Oh. Ah, war das jetzt schon 3 von 3? Es war 3 von 3. Das war jetzt ein schnelles Rennen. Ja, oh, leck. Also die letzten Kurven, das waren jetzt so richtige Herzinfarktkurven. No risk, no fun, oder wie? Oh, voll, voll ei mit Vollgas. Oh, ja, wie gesagt, gestern noch Schnitzel gegeben. Voll geil. Genau. Leute, kauft euch mal ein Filet und macht euch Schnitzel. Scheiß teuer, aber das tut einem nix. Wahrscheinlich schon wieder der scheiß beschissener Hoonigan. Du warst halt danach, du hast das teuerste und beste Schweinefleisch geholt und hast Schnitzel draus gemacht. Also. Das gehört so. Manchmal tun wir uns nicht runter und deswegen, dass wir uns das Ganze auch weiterhin finanzieren können, liken, hypen, nicht vergessen. Hab mich gefreut, dass du nicht da warst. Ich kann an jeden verstehen, der wo jetzt geht, der wo sich denkt, ich finanzier doch nicht ein Schweinefilet für Schnitzel. Ich hab noch Wheelspin gehabt, 20.000. Ja, sechs kannst du schon wieder ein paar Schweinefilets kaufen. Das war einfach gelogen. Ja, mei. War trotzdem gut. Dann, ja, gut. Wünsche ich euch noch einen schönen Sonntag. Danke fürs Zuschauen. Hat mich und den Manni natürlich super gefreut. Und dann sehen wir uns zur nächsten Folge. Und ja. Genau. Bis dann. Arrivederci, ciao. Tschüssikowski.